zurück zu XCOM. Ich entschuldige mich auch hier, wie ich's bei Cyberpunk machen werd, für die etwaige kleine Pause dazwischen. Und diese Aufnahme ist jetzt aus Probegründen einmal nur 20, 25 Minuten lang, gell? Also nur, dass du mal Bescheid weißt, ich werde hier nun mal viel probieren in puncto Aufnahme, ob das alles passt und hin und her und bla bla bla. Wie du siehst, wir sind mittlerweile zu sechst unterwegs. Ach, schön. Eigentlich ein lang gehegtes Ziel, gell? Dieses ganzen Kladderadatschs. Hierher. Warte mal. Ah ja. Meine absolute Lieblingsbeschäftigung hab ich vergessen. Feldposten, du kommst daher, bitte, danke, Meister. Du machst da en Feldposten. Schön, sehr schön. Du kommst daher. Ah, da ist der Mann, der gute Mann mit dem, na, wo ist denn der mit dem Scharfschützengewehr? Ah, da ist er, schau. Okay. Feldposten bitte. Danke. Du, junger Mann, dir geb ich en Platz, wo du e bissel besseren Überblick hast. Aber ich hab da momentan nix. Also, hierher. Ja, genau. Nein. Präzisionsschuss. Wunde heilen, in Deckung. Okay. Dich lotsen mer da um. Den Feldposten bitte. Ja, wie gesagt, ich muss e bissel, ich würd jetzt net zu viel verraten. Ich hab jetzt vor einigen Tagen mal ein Spiel gespielt, ein älteres. Und hab daraufhin angefangen, wirklich einmal was zu ändern. Früher einmal, oder bevor ich jetzt angefangen hab, was zu ändern, bin ich immer am Mikro gehängt, so, ja, sagen wir mal so 5 Zentimeter. Jetzt sind sie eher so, ja, circa, ja, wie viel werden's denn sein? Circa 20 Zentimeter bin ich jetzt momentan einmal weg vom Mikro. Vielleicht ist das ein bissel besser für euch. Ich weiß es noch nicht. Schauen wir mal. Ah, jetzt da. Sehr gut. Jetzt hab ich das mit der Kamera einmal hin drin, irgendwie. Ich weiß nämlich nicht, wo ich meinen Kollegen mit dem Scharfschützengewehr hinsetzen soll. Warte mal, ich hab e Idee. Wir werden uns einmal ganz langsam vorarbeiten, so wie wir's das letzte Mal gemacht haben, gell? Also bitte net bes sein. Bitte nicht böse sein, wenn das jetzt ein bisschen dauert. Ich überleg grad, was ist ein gscheitere, wenn ich drei drei mach oder alle sechse im Verbund viere schick? Ich glaub, es war gscheiter, alle sechse im Verbund. Oder im Verband, wie man so schön sagt. Ah, der kann das net, okay. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, wo uns jetzt die Aliens angreifen. Wir werden's so machen, wir werden uns jetzt da, warte mal, wie ist denn das gegangen? Also jetzt geht's net. Wir werden uns jetzt einmal langsam da an der Kante der Karte entlang arbeiten. Und dann sehen wir weiter. Genau. Was war das für ein Geräusch? Geh, tu net so dumm. Tu net so dumm, du kennst ja die Geräusche eh schon. Dieses Gerülpse und Gefurze von den Aliens. Mein Gott, na. Spiel, willst du mir irgendein Signal senden mit der Krähe, ha? Wann das Geräusch von da kommt. Dann muss ich die Mannschaft anders positionieren. Wart einmal, für eam hab ich noch a andere Idee. Und solltet dir meine Spielweise ein klein wenig langsam vorkommen, du weißt noch gar nicht, was im Fallout 4 Überlebensmodus auf dich zukommt oder in den nächsten Episoden bis ins nächste Jahr, bis in den Mai, Juni herum, Juli. Ja. Nennen wir es so, ich musste meine Spielweise anpassen. Wo kann ich die hinsetzen? Da her. Ich bin nämlich nur am Überlegen, welcher meiner Kameraden triggert die Aliens. So, dass die Aliens irgendwas machen. Eam lass ich da. Du kommst nur eins da um, bitte, und gehst auf den Feldposten, danke. Daher. Na, du bleibst nur da, bitte. Der Whitey Man, der kommt daher. Soll ich den daher tun? Wird wahrscheinlich gescheiter sein. Obwohl er dann wieder billiges Opfer ist, wenn sie mich von da angreifen. Aber das erste Signal von die Aliens haben wir von da gekriegt. Sei's drum. Ah, der, den Raketenwerfer, den halten wir uns gut auf. Still. Habt ihr was gehört? Ich hab net nur was gehört, ich hab auch was mitgekriegt. Daher? So her? Fehlt eigentlich nur mehr, dass sie die Jungs hinlegen auch können. Also, eam hab ich da. Ja, dann geh du daher bitte. Wart amal. Verdoppelt den Deckungsbonus dieser Einheit und macht gegen kritische Treffer immun, reduziert aber auch ihre Sichtweite. Dann macht er es. Dann machen ma Feldposten. Wart amal, wie weit kann dann der? 4. Ich hau en da her. Er werd da gedeckt a bissel, wann's is. Na, das is a Schas. A Schas mit Ohren. Komm da her. Was mach ich mit dir? Junge? Wart amal. Da is noch einer, da is noch einer. Wenn ma das jetzt anders gestalten, hast du da? Du hast da dabei Platz. Genau. Wir machen dort so einen Feldposten. Wir machen da einen Feldposten. Und du, Junge, wirst die ganze Bagage mal decken, a bissel. Mach du aa noch einen Feldposten, bitte, danke. Ja, Yeti, du aa. Ich glaube nicht, dass wir hier alleine sind. Das ist natürlich jetzt eine sehr schlaue Aussage. Okay. Machen ma's jetzt so. Jetzt gehen ma das Ganze a bissel anders an. Du kommst da her, Junge. Du hast jetzt alle zwei Aktionspunkte verbraucht. Du verbrauchst das aa gleich. Scheiße, mir ist der Baum im Weg. Also das geht mit ihm net. Bleib du am Feldposten, bitte, danke. Was ist das? Geh du da her. Du gehst dann aa bitte in Deckung. Ah, der da is emma zu sichtbar. Das sehen se zu schnell. Nee. So weit kann er nimmer laufen. Schade, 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 schade. Sei's drum, du gehst da an die Kante und gehst aber bitte aa in Deckung. So. Wie gesagt, das ist jetzt nur eine kleine Probeaufnahme, weil ich hab XCOM nämlich auch erst, ich glaub, vor über 2 Monaten gespielt. Wie schaut's denn jetzt da mit der Umgebung aus? Okay, da kummen wir dann schon. Ah, okay. Das wird wieder so ein Kampf. Oh je, bist du deppert, ist das Alienschiff groß. Na, ich glaub, das wird noch ein bissel dauern, bis wir mit dem Spiel fertig sind. Na toll. Ja. Weißt was? Sei's drum. Ich glaube nicht, dass wir hier alleine sind. Oh, daneben geschossen. Ziel eliminiert. Das war jetzt nicht schlecht, Jungs. Ich bin begeistert. Du, junger Mann, du bist mir da vorn ein bissel zu gefährlich positioniert. Dir sag ich's, du kommst drei Schritte mal mindestens zurück. Also so weit kann er nicht. Du gehst einmal hinter ihm. Wir gängen das jetzt ganz, ganz sachte an. Genau, mit Gleitgel natürlich. Was? Wart einmal. Ja, du kannst da hergehen. Bereit zum Angriff. Sehr gut. Du bitte Feldposten, danke. Ah, er steht mir jetzt ein bissel deppert. Scheiß drauf. Das Risiko muss ich eingehen. Ich muss auch lernen, ein bissel selbstsicherer werden bei den Spiele. Und dann verlieren wir halt einmal wen. Mein Gott, kann passieren. Glaub mir's, ich bin in Fallout 4 mit sehr schwerem Designen Fallout Lunar Mod und dem Überlebensmodus bin ich schon so oft gestorben. Oh. Das wird später sicher lustig, wenn ich irgendwann einmal auf die glorreiche Idee komme, ich fang mit Dings an. Mit, wie heißt's? Mit Bloodborne. Ui, das wird lustig. Ja, du passest mir aber da auf der Position. Du hättest nämlich da einen relativ schönen Schlauch, sag ich jetzt einmal. Aber du musst da bitte her. Alles wieder im grünen Bereich. Sehr gut. Das feier ich, ehrlich. So. Ah, da hab ich noch einen Feldposten-Dutsch. Na bitte. Hört ihr das? Ja, ich hab's vernommen. Sei's drum, ich will die Aliens einmal aus der Reserve locken. Dann wahrscheinlich, ne? Eh nicht das, was ich will. Alles Arschlöcher. Ich weiß, ich muss halt wahrscheinlich. Ich zeig das, was ich mein. Tschüss. Ziel verfehlt. Justiere Visier. Bin unter Beschuss. Wie sich das gleich alles automatisiert, gell? Wart einmal. Neutralisiert. Ah, ich liebe dieses Spiel. Ich liebe es einfach. Wie ich's vermisst hab. Wann das jetzt hinhaut. Ziel eliminiert. Voll geil. Voll geil. Voll geil. Was? Kritisch? Okay. Ja! Voll geil! Das hat sich ausgezahlt. Wir werden jetzt da eine kleine Pause machen. Du hast jetzt gesehen, es läuft eigentlich relativ gut. Ich werd mir jetzt für die nächste Aufnahme noch ein bissel mit Ton und dem ganzen Scheiß spielen. Vielleicht krieg ich's ja hin, dass es endlich einmal ein bissel, dass die Audio vom Kommentar und die Audio vom Spiel ungefähr dasselbe Level haben. Der ist hie, gell? Ja. Okay, also dann bis zum nächsten Mal und beim nächsten Mal werde ich mich dann aber ein bissel länger hinsetzen. Genau, so machen wir's. Bis zum nächsten Mal und baba.